Monster Krallen bohren sich in deinen Arm Heißer Atem streift dein Gesicht Knabbert es, beißt es, frisst es dich Dein Blut fließt hellrot, wunderbar warm Heisere Schreie aus deiner trockenen Kehle Es flüstert dir zu, samtig tief Bist du der Meister, der mich rief? So gib mir Antwort, bitte Befehle Glühend rote Augen starren dich an Zittern und verlangen, frieren und bangen Ist es Monster oder Mann? Kein Wort entsprang der toten Kehle Kein Leben der kalten, toten Seele Der toten Körper vom kalten Stahl durchbohrt Sie stürzte sich zu Tode Auf die Statue dort Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal